Wenn das Feuer, Interpret Hans Schreyer. Wenn das Feuer hell und heiß lodert auf in Flammen, schließen wir in unserem Kreis fester uns zusammen. Keiner kann für sich allein in der Welt bestehen. Jeder muss durch Lust und Pein mit den anderen gehen. Darum schließen wir im Kreis fester uns zusammen, wenn das Feuer hell und heiß lodert auf in Flammen.